Als ich dich das erste Mal sah, da standest du an der Ecke im Dorf. Du hast mich sofort voll erwischt. Und ich wusste, Bernd, was du für ein Assi bist. Du bist Bernd, unser Blitzer, aus Bielefeld. Und ich muss dir sagen, dass du mir nicht gefällst. Ich bring dich nach Bünde, oder Gütersloh. Und ich glaub, da wäre ne Menge, wie ne Feldhaftung.